Ata Takar Shwadam. Guarbete Ul Hudamnash Mayuwanka Pashka. Nursh Takar Wija Wajam Nawa. Nu Takar Supemabaya Mati Daus. Ja, Gritti Bauens ist auf dem Mammut. Und wo sind wir? Wir sind da. Es geht los. Es geht los! Oh, das ist ja noch riesig. Scheiße. Ja, ich hab gemeint, das sei einfach schnell, schnell so. Gut, wie da. Gut, so riesig wird's nicht sein. Wobei, ich weiß natürlich nicht, wie weit es da geht. Oder? Egal, wir gehen hier. Los. Nicht da noch groß drum reden. Schön, oder? Schön. Und überall ein Viecher. Ja, und die Äpfel, schau mal. Jö. Und alle überfahren, überfahren, überrennen. Okay, wir kommen da Sache. Oh ja, da steht eins. Komm, wir nehmen das. Das ist dafür vorgesehen. Das ist gut. Hey, der Freund. Ein neues Mammut. Okay, da müssen wir also rein. He? Rammen wir den Scheiß auf, los! Boom! Ich bin da! Und es ist Chaos-Mission wahrscheinlich, ja? Alles kaputt machen. Nein. Kann man da noch etwas befreien? Oder so. Ja, wohl nicht, hä? Eher etwas sammeln. Ja. Was willst du, Mann? Geh weg, geh heim. Ganz geil, schau, das Mammut ist böse. Mal schauen, dass er nicht abknallt, dass er nicht noch hässlich wird auf mich. Das ist böse, das ist böse, das Vieh. Aber bist du jetzt... Kann ich dich jetzt nicht mehr reiten, oder wie ist das? Doch. Geil. Geil. Dann werden wir kommen. Ist die Party vorbei? Nein! So dumm. Ja, ist toll gelaufen. Das war eine gute Idee, dort rein zu rammen. Scheiße, du. Oh, nochmal. Steigen wir halt nicht mehr ab, jetzt gehen wir einfach rein. Ein paar Mal um da, weg mit euch, los! Die anderen lassen wir stehen, ist mir gleich. Und geht beide fort. Gut. Du gehst auch weg, du auch, komm. Boom! Oh, wow. Ja, aber noch mutig da, die Siechen, hä? Die Pisser. Tschüss! Ist noch einer? Einer ist noch. Wir lassen keine Überlebende zurück. Ja. Mama, Mama. So, jetzt machen wir nicht mehr den gleichen Fehler, hä? Steigen wir schnell ab. Ja, ein bisschen zurücktreten könntest du. Du bist frei und du hilfst mir jetzt. Und wer braucht schon Hilfe? Wir haben da ein Monster dabei. Oh. Ist das nicht meine eigentlich, wo da so rumirrt, weil ich jetzt mit dem Mammut unterwegs bin? Ja, die Winkel. Alright. Wir befreien alle, Freunde! Machen wir den Umweg. Gut, die helfen mir dann, hä? Das ist schön. Also ich meine, so viel werden sie nicht machen, aber sie werden sicher mal so ein bisschen den Angriff auf sie lenken, das ist schon mal viel wert. Ja, alle wegfahren. Wegfahren! Oh, wo ist jetzt da? Wie sieht's da aus? Okay, gehen wir zuerst da rechts. Hä? Wobei, das ist gar nicht das. Das ist das. Aber trotzdem. Hä? Ich würde sagen, gehen wir da alles rechts schön hinten durch mal. Boom! Boom! Geil, hey. Ja, lauft nur, ihr Pisser, ja. Habt ihr das gesehen? So. Ja, das ist ja easy as fuck. Oh, verpasst. So, einen so wegmachen, geht schneller. Jawohl, da sind wir. Mama! Ich weiss natürlich, dass Mama sagt, aber es klingt wie Mama, Mama, ich hab Angst. Hilf mir. Böse, so böse. Hopp! Kann eigentlich. Hä? Kann ich nicht so? Nein, er schmeißt so. Okay, also. Peng! Da fliegst du. Gut. Ja, eben, ich habe gemeint, ich könne so mit dem Speer so abstechen, aber anscheinend funktioniert das nicht auf dem Mammut. 16 von 16. Leuchtfeuer erobert. Bös, bös. Oh, ah, da. Bist du noch da? Bleibst du? Wartest du schnell auf mich? Ich gehe nämlich schnell da rein schauen. Hallo? Ist hier jemand? Nicht, hä? Haben alle wegradiert. Oh, jetzt versperrst du mir den Weg. Das ist so ein toller Typ. Komm weg, dort. Oh. Wo ist der Mammut? Da ist er. Ist es. Ja, ist steil, schon böse. Geht schnell mit dem Ding. Gefällt mir. Ja, das ist schon meine, der da rumsickert. Okay, das ist wieder so Masken und Zeug und Sachen. Aber eben, ich würde sagen, das mache ich dann auch wieder nachher. Easy, eins nach dem anderen. Zuerst machen wir Mission. Mission Impossible. Missionen. Und das Zeug können wir immer noch sammeln dann. Oder? Wir leben. Muss niemand sehen, wie Gritti da das Zeug aufliest. Oh, ist geil, der hilft mir irgendwie trotzdem auch immer noch. Okay, ich würde aber trotzdem so runter. Wieder da oben durch habe ich ja schon aufgedeckt, gehen wir so, dann können wir da unten durch, nachher da oben. Da machen wir's! Weil, ja, ich meine, es ist ja immerhin die letzte Mission, also die letzte Mission so. Ich weiss es ja nicht genau, aber darum so wahnsinnig pressieren müssen wir jetzt auch nicht mehr, oder? Hätte ich jetzt gesagt. Und darum gehen wir easy da, eins nach dem anderen, schön machen. Wir haben Zeit, wir haben Zeit. Wir sind eh schon voll hinten drin. Und nicht mehr drauf an. Weggefahren. Ah, da, hä? Ah, da ist doch noch mal etwas. Aha, das ist das Leuchtfeuer, das ist, glaub, gar nicht zum Ding gewesen. Übungsgelände. Oh nein! Ich hoffe, das brennt jetzt nicht dort. Nein, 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 was passiert? Au, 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 au! Was ist los? Was hat mir jetzt so verdammt weh gemacht? Feuer, überall. Jetzt gehe ich dann wirklich nicht drauf, das wäre nicht. Wieso zünde ich eigentlich das Ding an? Wieso ist Feuer? Ich kann gar nicht wählen. Nein, wieder Speer und sind. Speer ablöschen. Los geht's. Was sind da? Was sind da? Was sind da? Was sind da? Mammut. Nein, wieso macht das Mammut mein Ding? Weißt du was? Weg! So, 1, 2, zack, peng, Mering. Was sind da? Kommt doch her! Ah. Bist du blöd? Ja, du siehst den Scheiße aus unter der Maske. Hahaha, da ist einer. Oh no! Und tot. Tuchli, ja, ist gut. Wo, da oben? Dort oben, oder? Du Fick, du! Aber habe ich jetzt mein Mammut nicht mehr? Ah doch, da, schau mal, da stehen sogar zwei rum. Das ist geil. Ja, gestochen. Wo bist du? Ja, die können wir gar nicht machen, aber. Idioten. Oh, ich stirb! Nein! Habe ich voll nicht beobachtet. Ist ja doch noch etwas los, ja, da. Komm doch, komm doch! Ja, das ist ja. Eben, es ist mega einfach. Ja, bist du ruhig jetzt? Letzter Speer. Letzter Speer, du bist tot. So. Hat's noch rum? Siechen. Suchen. Komm, gib mir noch etwas. Kommt da noch? Bang. Boom. Okay, da steckt sich noch einer. Wo ist am Arsch? Habe ich jetzt die eigentlich alle gerettet da? Ist das abgeschlossen oder? Sieht's aus? Mammut! Wo bist du? Hä? Da redet doch einer. Nein, Schwapper. Ah, du bist ein Freund. Nein, nein. Gut, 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 gut. Diese Chaos-Aktion gewesen, ey. Komm. Kommen Sie, mein Freund. Wir gehen weiter. Vorwärts Marsch! Überall das Mammut. Das ist gut. Dann müssen wir die Tiere nicht suchen. Aber das bräuchte es ja jetzt eigentlich nicht mehr unbedingt. So von wegen Tor aufmachen und so, also auframmen. Aber es ist eben gleich noch les, wenn man so einen Sieg dabei hat. Ein bisschen chaosmässig, ein bisschen Rambock-Style, aber eben. Mal etwas anderes. Also nicht, dass sonst kein Chaos wäre beim Dritten, aber... Aber wenn ich das Holz aufnehme? Nicht, gell? Scheiße. Das ist nicht gut. Ich scheisse mich auch immer abschieben. So, wo gehen wir? Das haben wir gesehen. Nein, haben wir nicht. Oh, ich bin noch dran vorbei. Ach komm, das scheisst mich jetzt auch an, wieder umkehren. Bis der mal gewendet hat, der Sieg. Der 40 Tonner. Wir gehen einfach weiter, oder? Ich gehe ja da eh noch rumgeschalten. So, und das habe ich gar nicht gesehen. Je nachdem, wie es dann aussieht mit der Story, also kann ich ja dann dort noch ein bisschen aufnehmen, dass man die Map noch ein bisschen sieht und so, je nachdem eben. Sehen wir dann. Sehen wir dann. Jo! Komm, kommst du runter? Hey, geht das nicht? Ja, aber hey. Komm. Ja, ich weiss, Alarm und so, ich mach gar nicht mehr Eule und so. Einfach rein. Tja, daneben! Oh, dafür hittet mir ein anderer dort. Das ist schon noch, also ich habe das Gefühl, ich nehme mehr Schaden als sonst mit. Wir sind hässig. Wir sind hässig auf mich. Hallo! Nein, du nicht. Davon. Wo sind jetzt auch meine Freunde? Da hinten, ne? Hallo? Da. Komm! Sushtugistar, Yauna Sakuita. Eng! Wer sieht mich da? Hinten irgendwo. Und dann kommen alle wieder da. Erstmal da, peng, peng! Stopp! Ja. Aha. Oh! Ja, ich weiß, das ist ein bisschen. Aber eben, da kann man ja auch Zeit vertrödeln, oder? Man macht eigentlich immer so einen Mais. Kommt doch. Action Jackson ist wieder am Start. Aber jetzt könnt ihr noch die noch rufen, ne? Oder der Bär, wäre vielleicht auch nicht der dümmste. Das ist ein Scherz. Da ist noch einer, oder? Oh, und der Tiger ist down! Daisasu. Ualia Winja Yauga. Ja, aber das ist nichts, die Kühle, die braucht ein bisschen viel da. Ah, die mal näher da wieder. Hey Tiger. Hast du meinen Tiger weggemacht? Du Fick, du! Oh, schau mal. Die ist auch nicht die Kühle, hä? Was spinnen die eigentlich? Ah, schau, ich kann noch heilen da. Die sind so blöd. Schau, mal die zwei Trottel da. Au. Ah, Feuer löschen, Feuer! Bounce! Komm, machen weg, ja. Wisst ihr was? Beim nächsten Mal mache ich es, glaub ich, nicht mehr so. Es ist ein bisschen ein Scheiß irgendwie. Na, hast du Bock? Knochen! Ja, wie sieht's eigentlich aus? Wieso habe ich eigentlich plötzlich zwei Kühle in der Hand? Ja, ein bisschen, so, ein bisschen Distanz. Weg, stirb! Ja! Wow. So, ist jetzt da Ruhe im Karton. Heil dich mal wieder, Freund. Nee. Sicher. Ja, Backflip fast. Warpati. Warpati, Dakar. Starbi. Slaudra. Du bist frei, befrei die Wünsche im Isilador. Ja, wie viel hat's denn da noch? Hat's denn da noch? Ah, ja, jetzt ist gut da. Ja, tut mir leid, eben. Das ist so ein bisschen wirklich, das ist jetzt wirklich ein bisschen viel Chaos gewesen. Ich hab gedacht, ich gehe jetzt einfach rein und schnell, schnell und so, aber es ist jetzt wirklich gerade ein bisschen gar fest gewesen, ja. Gerade ein bisschen gar ein Chaos. Jetzt gehen wir so, jetzt würde ich sagen, holen wir so aus und gehen dann da, ja. Dann nehmen wir dort so ein bisschen links. Zuerst mal. Oh. Heil dich. Ja, oder auch nicht. Oh. Sind wir da richtig? Weiß es jemand? Ihr sind auf jeden Fall nicht richtig da. Weg. Ihr gehört weggemacht. Hopp. Ja, da! Scheiße. Bin ich da? Doch, da bin ich richtig. Sehr schön. Noch ein bisschen Holz. Komm, wo ist das Ding? Da. Ich brauche so viel Holz in letzter Zeit, habe ich das Gefühl. Und den Speer die ganze Zeit wegschmeiß. Ja, weiche. Komm, ja, so eine Hand. Ja, mit. Hey, ja! Was rennt der da gerade? Das ist hier. Hast du sie gekillt? Gut. Hey, da, suchen. Was ist los? Ja, was willst du eigentlich? Blödsack. Au, ich brenne. Hey, die sind aber... Ja, triff sie denn da, da, Adi. Was ist da noch rum? Ein Vogel. Aha. Hey, manchmal schiesst der huere Bogen nicht, habe ich das Gefühl. Ah, Ort entdeckt, gut, gut ist du. Nein, ich sehe nicht, da wegschrift. Ah, hier. Wo ist er? Da ist er. Tschüss. So. Ja, und wieder verfehlt. Bauen. Wo bist du? Oh, da hätte ich noch eine Dingens, hä? Kette. Was ist jetzt für eine Warnung gekommen, wegen zurück? Irgendetwas. Was leider nicht können lesen. Da ist wieder Action, hä? Wie sieht's denn da jetzt aus? Ist da das? Ist es das? Kann es sein, dass da noch eingeht, irgendwie so durch eine Höhle oder so? Sorry, das ist ja sonst nichts, oder? Das ist einfach etwas. Wir schauen mal von oben. Ob sie sehen das nicht gerade. Dort kann man noch häkeln. Ach, ich glaub, dort geht's dann schon noch rein, hä? Dort geht's noch... Ich bin zwar nicht sicher. Oh, der ist ja näher, ne? Das sehe ich. Uhuhuhuhu. Ja, ich würde eben behaupten, das sehen wir erst nächste Folge, wie es da weitergeht. Ja, es tut mir leid. Oh, sieht mich. Nein, sieht mich nicht. Also, weil, ja, die Zeit und so. Bis dann. Ciao, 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 ciao.